Das ist der 200 bzw. 300 Liter photovoltaische Boiler von der Firma Fothermo. Wir sind Hersteller photovoltaischer Boiler für eine dezentrale, einfache und kostengünstige Warmwasserversorgung. Der 200 bzw. 300 Liter photovoltaische Boiler ist speziell für den Einsatz in Einfamilienhäusern konzipiert und entwickelt worden. Der Boiler kann eingesetzt werden, um zum Beispiel im gesamten Sommerhalbjahr die Gastherme, die Ölheizung oder auch den Pelletofen komplett auszuschalten und so eine sehr effiziente Warmwasserversorgung bereitzustellen. Das Ganze ist natürlich dann auch CO2-frei. Wir nutzen die Energie der Photovoltaikmodule und auch kostensparend, weil wir im Prinzip keine Kosten für die Erzeugung der Energie haben. Wir nutzen die kostenlose Energie der Sonne. Die 200 bzw. 300 Liter Boiler haben zentral vorne einen analogen Thermometer, Temperaturanzeige. Diese könnte man auch entnehmen, um zum Beispiel einen Temperaturfühler einzubringen. Wir haben hier an der Seite rechts bzw. oben einen Warmwasser-Outlet, Ausfluss. Wir haben zentral auch hier einen Muffe für eine 1,5 Zoll Muffe bzw. 6/4 Zoll für den Einschraub eines Heizwiderstandes. Zum Beispiel könnte man hier einen Elektroheizstab einschrauben, um im Sommer oder wenn Bedarf besteht, automatisch nachheizen zu können. Im Boiler ist ebenfalls ein Wärmetauscher integriert. Das ist ein integrierter Wärmetauscher in der unteren Hälfte des Boilers. Hier wird im Normalfall die bestehende fossile Therme angeschlossen, Gastherme zum Beispiel, um auch hier die Möglichkeit zu haben, das Warmwasser nachzuheizen. Im Falle dessen, dass nicht genug Photovoltaikenergie zur Verfügung steht, zum Beispiel im Winter, wenn Schnee auf den Photovoltaikmodulen liegt. Ganz rechts sehen wir nochmal zwei Temperaturhülsen, um einen Temperatursensor einführen zu können. Hier unten haben wir den Kaltwasserzulauf und zentral in der Mitte ist noch ein Anschluss für die Zirkulationspumpe. Das ist das Kernstück des photovoltaischen Boilers, dieses Gehäuse. Hier werden die Photovoltaikmodule direkt angeschlossen. Wir haben 3 Eingänge für 3 Photovoltaik-Strings. Jeder Eingang hat einen eigenen separaten MPP-Tracker. Damit sind wir in der Lage, die Photovoltaikmodule zum Beispiel unterschiedlich auf einem Dach auszurichten, ohne Energieverlust. Grundsätzlich diese MPP-Tracker sind essentiell dafür, dass wir die maximale Photovoltaikenergie tatsächlich auch in Wärme umwandeln können bzw. überhaupt ernten können. An der Seite bzw. hier vorne sind noch 3 Lampen angebracht für jeden MPP-Tracker, welche signalisieren, wann oder welche Leistung gerade tatsächlich anliegt und welche Leistung gerade in Warmwasser umgewandelt wird. Um den Boiler auszuschalten, gibt es zentral einen Knopf, um sicherzustellen, dass das ganze Gerät ausgeschaltet ist, wenn man das denn möchte. Der gesamte Boiler hat 1800 Watt Leistung und also Heizleistung. Es können bis zu 6000 Watt an den Boiler angeschlossen werden. Und das Besondere ist, dass wir in der gesamten Anlage keinen Wechselrichter benötigen bzw. Batteriespeicher. Wir nutzen den Gleichstrom der Photovoltaikmodule direkt, um daraus Wärme zu gewinnen. Das macht sehr einfach, sehr kostengünstig und sehr wenig fehleranfällig. Meine persönliche Erfahrung mit dem 200 Liter photovoltaischen Boiler bei mir zu Hause, im eigenen Zuhause mit 5 Personen, ist, dass wir im gesamten Sommerhalbjahr keine Gasheizung mehr benötigen. Die Gasheizung ist komplett ausgeschalten. Das gesamte Warmwasser wird über die photovoltaischen Module erzeugt. Das ist natürlich besonders schön, wenn man CO2-frei und kostenfrei duschen kann. Das ist ein tolles Gefühl und natürlich ist es auch was Gutes für die Umwelt.
Wird der photovoltaische Standspeicher mit einer Solarthermieanlage verglichen, fällt sofort ins Auge, dass die Investitionskosten beim photovoltaischen Boiler viel, viel geringer sind. Das liegt vor allem daran, dass die Installation deutlich einfacher ist. Es werden für den Transport der Energie werden einfach nur Kabel verwendet anstatt Rohre. Wir benötigen keine Pumpe, um das Wasser zirkulieren zu lassen. Und sobald die Sonne rauskommt oder scheint, wird sofort Energie produziert, auch sofort nach dem Sonnenaufgang und natürlich auch im Winter. Da wird nicht so viel produziert wie im Sommer, aber es wird immerhin etwas produziert und das ist bei der Solarthermieanlage nicht der Fall. Die Solarthermieanlage produziert im Sommer natürlich sehr, sehr viel Energie. Sie produziert viel zu viel Energie, sodass sie auch überhitzen kann. Das ist beim photovoltaischen Boiler auch nicht der Fall. Wenn die Maximaltemperatur erreicht ist, wird einfach abgeschalten, werden die Photovoltaikmodule einfach abgeschalten und es passiert erstmal nichts. Wer möchte, kann das Phothermo-Umschaltgerät nutzen. Dies ermöglicht, dass überschüssige Energie einfach über einen Balkonkraftwerkswechselrichter in die Steckdose eingespeist wird und damit kann ich sogar noch überschüssige Energie, die ich sonst nicht im warmen Wasser speichern könnte, in die Steckdose einspeisen und mir Strom bzw. Geld am Ende des Tages sparen.